Musik Für unsere 50. CD haben wir die Konzertmusik der beiden Alfonso Ferraboscos, Vater und Sohn, aufgenommen. Über die Musik von Ferrabosco schrieb ein Zeitgenosse, es wäre the soul of heaven, die Seele des Himmels. Und ich finde, das trifft diese Musik sehr gut. Ferrabosco gelingt es immer wieder, Momente von überirdischer Schönheit zu schaffen. Sieben Pavanen haben wir ausgewählt und jede von diesen erzählen so eine andere Geschichte. Die wunderbaren Farben von diesen melancholischen ruhigen Tänden kombinieren wir mit leichtflüssigen Almaden, die dem Ganzen auch noch Schwung verleihen. Unsere inzwischen fünfte CD. Unsere fünfte CD. Unsere fünfte CD. Unsere fünfte CD